أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der vergangenen Freitagsansprache ging es um den Gefährten Hazrat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Und es gab noch einen Teil, der gefehlt hat, den ich heute vervollständigen werde. Hazrat Abdurrahman bin Auf war ein sehr gütiger Mensch und dafür sehr berühmt, dass er auch finanzielle Opferbereitschaft zeigte. Die meisten Referenzen beziehen sich heute darauf. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf in seinem Testament geschrieben hatte, dass jeder, der bei der Schlacht von Badr versterben wird, dass seine Familie 400 Dinar bekommen wird. Und die Anzahl der Gefährten war 100, die dabei berücksichtigt wurden und denen er dieses Geld gab. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als er den Gefährten das Gebot gab, sich auf die Schlacht von Tabuk vorzubereiten, hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die reichen Gefährten dazu aufgerufen, Transportmittel und Geld zur Verfügung zu stellen. Daraufhin kam als erstes Abu Bakr radhiyallahu anhu mit all seinem Vermögen im Hause im Wert von 4000 Dirham. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fragte Abu Bakr: Was hast du hinterlassen für deine Familienmitglieder? Daraufhin antwortete Hazrat Abu Bakr: Ich habe für meine Familie Allah und seinen Propheten hinterlassen. Hazrat Umar radhiyallahu anhu kam mit dem halben Vermögen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fragte Hazrat Umar radhiyallahu anhu: Was hast du für deine Familie denn hinterlassen? Und Hazrat Umar antwortete: Ich habe die Hälfte hinterlassen. Hazrat Abdurrahman bin Auf gab 100 Aukia. Ein Aukia waren 40 Dirham. Das heißt, er hat ungefähr 4000 Dirham zur Verfügung gestellt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Usman bin Affan und Abdurrahman bin Auf sind zwei Schätze Allahs auf der Erde, die für das Wohlgefallen Gottes ausgeben. Hazrat Bakr bint Miswar überliefert, eine Gefährtin überliefert, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf von Hazrat Usman einen Boden im Wert von 40.000, ein Grundstück im Wert von 40.000 Dirham kaufte und in Banu Zohra einigen Bedürftigen und einigen anderen Menschen und den Ehefrauen des heiligen Propheten gab. Mizar sagt, als ich Hazrat Aisha radhiyallahu anha ihren Anteil gab, fragte sie: Wer hat dies denn geschickt? Ich sagte: Abdurrahman bin Auf hat dies geschickt. Hazrat Aisha radhiyallahu anha antwortete: Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt: Nach mir wird derjenige mit euch gütig sein, der sehr geduldig sein wird. Und dann betete sie für ihn und sagte: O Allah,
gewähre Abdurrahman bin Auf einen Anteil an Salsabil, der Quelle des Paradieses. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Nach mir wird derjenige, der sich um meine Familie kümmern wird, jener sein, der sehr fromm und rechtschaffen sein wird. Abdurrahman bin Auf war derjenige, der den Ehefrauen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam das Transportmittel gab und sie zur Pilgerfahrt führte und ihnen Tücher gab und solche Täler für sie auswählte, um dort sich auszuruhen bei der Reise, wo sie in Ruhe sich ausruhen konnten, ohne gesehen zu werden, mit Parda. Einmal geschah es in Medina, dass eine Hungersnot ausbrach. Abends kam Gerste in einer Delegation, in einer Karawane mit 700 Kamelen, und in Medina war völliger Aufruhr deswegen. Hazrat Aisha fragte, was ist denn passiert? Und man antwortete, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf hat 700 Kamele geschickt mit Getreide und Weizen und Essen und Nahrungsmitteln. Hazrat Aisha anha, die Mutter der Gläubigen, sagte: Ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören. Er sagte, Abdurrahman wird im Paradies auf seinen Knien eintreten. Und als Abdurrahman bin Auf dies hörte, kam er zu ihr und fragte: O Mutter der Gläubigen, ich rufe Sie als Zeugin auf und sage, dass all diese Lebensmittel und all das, was ich habe, und die Kamele, dass ich all dies auf dem Wege Allahs spenden möchte, damit ich zu Fuß ins Paradies eintreten kann. Hazrat Abdurrahman bin Auf hat, es gibt verschiedene Ereignisse seiner Gütigkeit und seiner Opferbereitschaft, und viele Überlieferer haben davon berichtet. In Usadul Raba steht, dass Abdurrahman bin Auf ein Mensch war, der auf dem Wege Allahs stets spendete. Eines Tages befreite er an einem Tag 30 Sklaven. Hazrat Umar benötigte einmal etwas Geld und er fragte Abdurrahman bin Auf nach einem Kredit, und er antwortete: Amirul Mu'minin, warum fragen Sie mich denn? Sie können doch vom Baitul Mal nehmen, oder Usman könnte Ihnen geben. Hazrat Umar antwortete: Ich tue dies deswegen, damit ich nicht vergesse, ins Baitul Mal zurückzuzahlen. Und wenn ich jemand anderen drum bitte, könnte sein, dass er vielleicht nicht mich drum bittet und ich vergesse, aber ich weiß, dass du dein Geld zurücknehmen wirst, und das bevorzuge ich. Das heißt, das war die Freundschaft, die zwischen ihnen herrschte, und man konnte Geld leihen und zurückgeben. Hazrat Abdurrahman bin Aufs Sohn Ibrahim überliefert von seinem Vater, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: O Sohn von Auf, du wirst ins Paradies eintreten auf deinen Knien, weil du reich bist. Deswegen spende auf dem Wege Allahs, damit du zu Fuß ins Paradies eintreten kannst. In der ersten Überlieferung, das ist eine ähnliche Überlieferung wie die erste, die Hazrat Aisha überlieferte, und Hazrat Abdurrahman bin Auf sagte: O Prophet Allahs, was soll ich auf dem Wege Allahs spenden? Der heilige Prophet sagte: Das, was du hast. Er antwortete: O Prophet Allahs, alles? Der heilige Prophet sagte: Ja. Hazrat Abdurrahman hatte die Absicht, alles auf dem Wege Allahs zu spenden. Kurze Zeit später rief der heilige Prophet ihn und sagte: Jibrail hat mir gesagt, nachdem du weggingst, kam Gabriel, und sagte: Sage zu Abdurrahman, er soll gastfreundlich sein, er soll den Weisen Essen geben, er soll den Fragenden Essen geben, und er soll seinen Verwandten gegenüber gütig sein und spenden. Dann wird sein Geld rein sein, sein Vermögen, und sein reines Vermögen auf dem Wege Allahs gespendet wird dazu führen, dass er nicht auf den Knien stützend, sondern zu Fuß aufrechtgehend ins Paradies eintreten kann. Einmal kam er mit seinem halben Vermögen, also 4000 Dirham, auf dem Wege Allahs.
Dann ein andermal gab er 40.000 Dirham und ein andermal 40.000 Dinar auf dem Wege Allahs. Es geschah einmal, dass er 500 Pferde auf dem Wege Allahs gab, ein weiteres Mal 500 Kamele. Hazrat Abdurrahmans Sohn Abu Salma überliefert, unser Vater hatte für die Mutter der Gläubigen einen Garten festgelegt, was so viel wert war wie 400.000 Dirham. Hazrat Abdurrahman bin Auf wollte auf dem Wege Allahs hat 50.000 Dinar in seinem Testament für auf dem Wege Allahs festgehalten. 100.000 Kamele, 100 Pferde, einige Ziegen. Jurf ist ein Ort 3 Meilen von Medina entfernt, wo Hazrat Umar einiges an Vermögen hatte. Dort pflegte er Landwirtschaft zu betreiben mit 20 Kamelen und versorgte so seine Familie. In einer Überlieferung heißt es, dass er so viel Gold hinterließ, dass man mit der Axt zurecht hauen musste. Er verstarb im 31. Jahr nach der Hijra, nach anderen Überlieferungen im 32. Jahr. Er war 72 Jahre alt. Einige überliefern, dass er 78 Jahre alt wurde. Und in Jannatul Baqi wurde er begraben. Hazrat Usman verrichtete sein Janaza-Gebet. Gemäß einer anderen Überlieferung war es Zubair bin Awam, der sein Totengebet leitete. Beim Tode von Abdurrahman bin Auf sagte Saad bin Malik an seinem Leichnam: Wie bedauernswert, ein Mann so groß wie ein Berg ist verstorben. Und ein anderer Gefährte sagt, Abdurrahman bin Auf hat getrunken aus der reinen Quelle der Welt und hat nicht Schmutz angefasst. Oder Ibn Auf hat ein gutes Zeitalter erlebt und er verstarb, bevor ein schlechtes Zeitalter begann. Hazrat Abdurrahman bin Auf hinterließ 3 Ehefrauen und jede Ehefrau bekam 80.000 Dirham. Gemäß einer anderen Überlieferung hat er 4 Ehefrauen gehabt und jeder bekam 80.000 Dirham. Der nächste Gefährte ist Hazrat Saad bin Muaz, um den es gehen wird. Hazrat Saad bin Muaz gehörte den Ansar an, und zwar dem Stamm Aus und dort Banu Ash'al, der Familie Banu Ash'al. Er war einer der Fürsten der Aus. Sein Vater hieß Muaz bin Noman und die Mutter hieß Kabsha. Die Mutter hieß Kabsha bint Rafi, sie war eine Gefährtin des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Saad bin Muaz besaß die Kunya Abu Mazar. Seine Ehefrau hieß Hind bint Simak, sie war eine Gefährtin. Hazrat Hind gebar ihm Amr und Abdullah. Hazrat Saad bin Muaz und Hazrat Hussein bin Khuzair hatten durch Musab bin Umair den Islam akzeptiert, und Hazrat Musab bin Umair war beim zweiten Treuegelübde Beit Abbasaniya jemand, der von dort nach Medina geschickt wurde, gemäß dem Gebot des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und er machte Tabligh und lud die Menschen zum Islam ein und rezitierte ihnen den heiligen Koran. Als Hazrat Saad bin Muaz den Islam annahm, sagte er zu den Banu Abdul Ashal, zu seiner Familie: Es ist für mich verboten, dass ich zu euch spreche, zu den Männern und Frauen, bis ihr nicht den Islam angenommen habt. Alle Mitglieder dieser Familie nahmen den Islam an, alle Mitglieder dieses Stammes. Und von den Ansar war das Haus von Banu Ashal das erste Haus, dessen gesamte Frauen und Männer den Islam annahmen. Hazrat Saad bin Muaz, Hazrat Musab bin Umair
und Hazrat Asad bin Zurara. Er nahm sie mit nach Hause. Die beiden Menschen, Musab bin Umair und Asad bin Zurara, nahm er mit nach Hause, Saad, und beide luden Menschen im Hause von Saad bin Muaz zum Islam ein. Hazrat Saad bin Muaz und Hazrat Asad bin Zurara waren Vettern mütterlicherseits, und Hazrat Saad bin Muaz und Hazrat Usaid bin Husair hatten die Götzen von Banu Abdul Ashal getötet. Sie waren Mitglieder einer Familie, als ihr Stamm zum Islam konvertierte. Also der heilige Prophet ﷺ verbrüderte Saad bin Muaz mit Saad bin Abi Waqas. Gemäß einer anderen Überlieferung wurde er mit Hazrat Abu Ubaidah bin al-Jarrah verbrüdert. Hazrat Saad bin Muaz nahm den Islam folgendermaßen an. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat in seinem Buch Das Siegel der Propheten dazu geschrieben. Er schreibt, als 12 neue Muslime sich von Mekka verabschiedeten, baten sie darum, dass ein islamischer Muballigh mit ihnen geschickt werden sollte nach dem Bayt Aqba'ullah, und damit sie jemanden haben, der ihnen den Islam lehrt und ihnen das beibringen kann, was der Islam lehrt, und damit die Götzendiener dort auch davon erfahren und sie von der Lehre des Islams erfahren. Der heilige Prophet ﷺ schickte Musab bin Umair, der ein Mitglied, ein Jugendlicher aus dem Stamm Abdul Dar war, schickte er mit dieser Gruppe, also Musab bin Umair. Und dieser islamische Muballigh wurde damals Qari oder Muqri genannt, weil die Hauptaufgabe darin bestand, den heiligen Koran zu rezitieren. Das war der beste Weg des Tablighs. Musab wurde in Yasrib, als er in Yasrib ankam, als Muballigh, also in Medina, nannte man ihn Muqri, also der Redner oder der Leser des heiligen Koran. Musab bin Umair kam in Medina an und übernachtete bei Asad bin Zurara. Ich habe wahrscheinlich auch, als es um Musab bin Umair ging, darüber schon berichtet. Auch hier kommt dieser Bericht. Er übernachtete bei Asad bin Zurara, der erste Muslim von Medina, und war ein sehr aufrichtiger und sehr einflussreicher Busurg. Und das war das Haus, was zum Missionshaus wurde, und dort ging er seinen Pflichten nach. Da in Medina die Muslime ein gemeinschaftliches Leben führen konnten, ein friedliches Leben führen konnten, hatte Asad bin Zurara vorgeschlagen, und der heilige Prophet nahm diesen Vorschlag an, dass Musab bin Umair zum Leiter des Jumma-Gebets ernannt wurde. So konnte dort das gemeinschaftliche Leben der Muslime losgehen. Das war eine Segnung Gottes, dass innerhalb von kürzester Zeit in allen Häusern von Medina der Islam Einzug erhielt und dort das Freitagsgebet abgehalten wurde und der Islam dort berühmt wurde. Und viele Mitglieder von Aus und Khazraj von den Stämmen nahmen den Islam an. Es gab ganze Stämme, die den Islam an einem Tag annahmen. Banu Abdul Ashals Familie oder dieser Stamm wurde auch zusammen, nahm dieser Stamm den Islam an. Das war ein berühmter Stamm von den Aus, ein Teil der Aus. Der Fürst hieß Saad bin Muaz, um den es jetzt geht. Er war nicht nur der Fürst von Banu Ashal, sondern von dem ganzen Stamm Aus war er einer der Fürsten. Als in Medina der Islam Einzug erhielt und Saad bin Muaz wollte dies verhindern. Er war noch nicht ein Muslim, und als der Islam sich in Medina verbreitete, er war einer der Fürsten, das missfiel ihm sehr,
Aber er hatte eine sehr enge Verwandtschaft zu Asad bin Zurara und Asad war schon ein Muslim. Deswegen ging Saad bin Muaz, wollte deswegen nicht sich einmischen, um seine Verwandtschaft nicht zu stören. Deswegen beauftragte er einen anderen Verwandten, Usaid bin Uzair, und sagte: Ich schäme mich, etwas zu machen wegen Asad bin Zurara, aber du kannst hingehen und Musab daran hindern, dass er nicht hier Tabligh machen soll und dass er hier nicht den Unglauben verbreiten soll. Der Missionar, der vom heiligen Propheten also geschickt wurde, den soll er daran hindern. Und sage auch Asad, dass dies keine gute Art ist. Usaid war einer der Fürsten, der aus sein Vater war ein Fürst der Aus bei einem Krieg, Jang-e Boaz, das wurde auch schon berichtet, das war ein Krieg vor dem Islam zwischen den Stämmen Aus und Khazraj von Medina. Nach Saad bin Muaz hatte also Usaid einen großen Einfluss und Saad rief ihn auf und er ging zu Musab und Asad bin Zurara und sagte zu Musab bin Umair voller Zorn: Warum führst du unsere Menschen zum Unglauben? Hör auf damit, sonst wird dir etwas Schlechtes geschehen. Bevor Musab antworten konnte, sagte Asad leise zu Musab: Das ist ein Fürst seines Stammes, sei sehr nett zu ihm und freundlich. Und Musab sprach sehr freundlich zu Usaid und sagte: Seien Sie nicht zornig, sondern nehmen Sie Platz und hören Sie uns in Ruhe zu und dann können Sie sich eine Meinung bilden. Usaid nahm Platz, nahm diesen Vorschlag an und Musab rezitierte ihm den heiligen Koran voller Liebe und zeigte ihm die Lehre des Islams. Usaid war so beeindruckt, dass er dort den Islam annahm und sagte: Hinter mir ist ein Mann, wenn er den Islam annimmt, dann wird unsere ganze Familie, unser ganzer Stamm wird den Islam annehmen. Derjenige, der mich geschickt hat, wartet hier, ich hole ihn hierher. Das sagte er und Usaid stand auf und ging zurück und traf Saad bin Muaz und holte ihn zu Musab bin Umair und Asad bin Zurara. Saad bin Muaz kam an und war voller Zorn und sagte zu Asad bin Zurara: Schau, Asad, du bist mit mir verwandt, nutze das nicht aus. Nutze deine Verwandtschaft mit mir nicht aus, das ist nicht okay. Musab sagte genauso voller Liebe und Sanftmut. Der Muballigh erklärte ihm, sich hinzusetzen. Der Muballigh, der von Mekka kam, sprach voller Liebe und Freundlichkeit zu ihm und sagte: Nehmen Sie in Ruhe Platz und hören Sie mir kurz zu. Und wenn Sie etwas sehen, was nicht okay ist, dann können Sie das ablehnen. Saad sagte: Ja, das hört sich vernünftig an. Und er nahm sein Speer und stützte sich darauf und setzte sich hin. Und es war eine Tradition, dass man solche Waffen mit sich trug. Musab las den heiligen Koran vor und erzählte mit seiner sehr freundlichen Art die Lehre des Islams. Es war nicht viel Zeit vergangen. Hazrat Mirza Bashir Ahmad schreibt, dass auch dieses Herz weich wurde und auch er tief beeindruckt war von der Lehre des Islams. Und Saad duschte und nahm ein Bad und las das Glaubensbekenntnis des Islam. Und Saad und Uzair beide gingen zu ihrer Familie, zu ihrem Stamm. Und Saad fragte sie alle, seine Stammesmitglieder: O Söhne von Abdul Ashar, wie habt ihr mich wahrgenommen? Und alle sagten: Du bist unser Fürst und der Sohn unseres Fürsten.
und wir vertrauen dir zu 100%. Wir vertrauen dir vollständig. Saad sagte, ich habe mit euch nichts zu tun, solange ihr nicht an Allah und seinen Propheten glaubt. Er machte sofort Tabligh. Und Saad erklärte ihnen, seinen Stammesmitgliedern, den Islam. Die Lehre des Islams. Und der Abend war noch nicht angebrochen. Der Abend war noch nicht angebrochen, als der ganze Stamm den Islam annahm und Saad und Usaid mit ihren eigenen Händen die Götzen ihres Volkes zerstörten. Saad bin Muaz und Usaid bin Uzair, die an diesem Tage den Islam annahmen, waren beide sehr einflussreiche und großartige Gefährten. Unter den Ansar haben sie einen ganz besonderen Rang. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, dass sie unter den Ansar einen ganz großen Rang haben, ohne Zweifel. Vor allem Saad bin Muaz gehört zu jenen Ansar von Medina, die eine Stellung inne hatten wie Abu Bakr in Mekka. Er war ein junger Mann, der sehr aufrichtig war, sehr treu, und für den Islam und für den Stifter des Islams kämpfte er voller Liebe. Er war ein Fürst seines Stammes und sehr klug und hatte im Islam einen Rang erhalten, den nur ganz besondere Gefährten erreichen konnten. Ohne Zweifel ist der Tod in der Jugend von ihm und darauf das Zitat des heiligen Propheten, dass aufgrund des Todes von Saad der Thron erzürnt ist oder der Thron erzittert ist sehr wahr. Er verstarb schon in jungen Jahren. Und unter den Aus und Khazraj verbreitete sich der Islam. Die Juden sahen dies mit großem Bedauern und großer Angst und sagten, was würde nun passieren? Sie waren voller Sorge. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat weiter geschrieben: in seinem Buch Siegel der Propheten, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erst wenige Zeit in Medina verweilt hatte, als Ubay bin Sulul einen Brief schickte und unterschrieben mit einigen Fürsten von Mekka. Er schickte einen Brief aus Mekka und sagte den Stämmen, dass ihr euch vom heiligen Propheten trennen sollt, sonst wird euch Schlechtes widerfahren. Und er schrieb, ihr habt unseren Mann, also den Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Zuflucht gewährt, und wir schwören bei Gott, entweder sollt ihr gegen ihn kämpfen und Krieg führen oder zumindest ihn von eurer Stadt verbannen, sonst werden wir alles dafür tun, um euch anzugreifen und alle Männer töten und alle Frauen für uns als Beute mitnehmen. Und als dieser Brief ankam, war Abdullah bin Sulul, der in Medina war und schon vorher einen Argwohn gegen den Islam, den heiligen Propheten hatte, wollte gegen den heiligen Propheten kämpfen, und er bereitete sich vor. Als der heilige Prophet davon erfuhr, traf er diese Menschen, ging zu ihnen hin und erklärte Abdullah bin Ubay bin Sulul und seine Freunde, die in Medina waren, die auch diesen Brief von den Mekkanern erhielten. Und der heilige Prophet sagte, wenn ihr mit mir kämpft, werdet ihr Schaden erleiden, denn diese Menschen sind eure Brüder, die zu Muslimen geworden sind, das sind eure Stammesbrüder. Und wenn ihr kämpfen werdet, dann werden diese Menschen sich verteidigen von meiner Seite aus gegen euch. Das heißt, die Muslime von Aus und Khazraj werden mich unterstützen. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, Krieg gegen mich zu führen würde bedeuten, dass ihr eure eigenen Kinder und Söhne und Väter töten wollt und Schwerter gegen sie erheben wollt. Überlege selbst, ob das gut ist oder nicht. Abdullah und seine
Freunde hatten noch die Erinnerung an die Schlacht von Boas im Kopf, als diese beiden Stämme gegeneinander kämpften, und sie verstanden dies und dass sie wieder gegeneinander kämpfen müssten und dass das keine gute Sache wäre, und sie hörten damit auf. Als die Quraysh davon erfuhren, dass sie erfolglos blieben, schrieben sie wieder einen Brief an die Juden von Medina. Die Ungläubigen von Mekka hatten die Absicht, auf irgendeine Art und Weise den Islam von dem Erdboden zu tilgen. Und die Muslime, die nach Abessinien ausgewandert waren als erstes, dort wurden sie verfolgt von den Ungläubigen. Und die Ungläubigen versuchten seit dem ersten Tag, die Muslime zu zerstören, und hatten alles dafür getan, um den König Najashi, der ein frommer Mensch war, dort ein König von Abessinien, dass er ihnen nicht Zuflucht gewährt. Und als die Muslime nach Medina auswanderten, taten die Quraysh wieder alles, um die Muslime zu verfolgen, und taten alles, um die Muslime und den heiligen Propheten ihnen Schaden zuzufügen. Sie suchten jede Möglichkeit, um den heiligen Propheten oder den Islam auf irgendeine Art und Weise zu vertilgen. Und als sie davon erfuhren, dass der heilige Prophet und seine Gefährten in Medina angekommen sind und dort der Islam sich schnell verbreitet, da schickten sie diesen Brief und wollten die Medinenser gegen ihn aufhetzen und dafür sorgen, dass die Medinenser ihn vertrieben von ihrer Stadt. Aufgrund dieses Briefes der Quraysh, hat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, dass dieser Brief, den sie schrieben, dass dies auch einen Licht wirft auf die Tradition der Araber, dass sie in dem Krieg bereit sind, alle Männer zu töten und die Frauen als Beute mitzunehmen und mit ihnen zu machen, was sie wollen. Das erachteten sie als gerechtfertigt. Und das hatten sie vor gegenüber den Muslimen. Sie wollten ihnen noch mehr Leid zufügen. Denn sie wollten den Muslimen diese Strafe auferlegen. Und sogar denjenigen wollten sie die Strafe auferlegen, die den Muslimen Zuflucht gewähren. Das heißt, sie wollten alle ihre Männer töten und die Frauen als Beute nehmen. Und sicherlich hatten sie für die Muslime noch schwerwiegendere Pläne. Wie dem auch sei, dieser Brief der Quraysh von Mekka war also keine Konsequenz aus einer Laune heraus, sondern sie hatten den festen Entschluss getroffen, den Muslimen Leid zuzufügen und den Islam vom Erdboden zu vertilgen. Und Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, dass dieses Ereignis zeigt, wie es in Mekka zuging und in Medina zuging. Es heißt, dass nach der Hijra Sa'd bin Muaz, der ein großer Fürst der Aus war und den Islam angenommen hatte, er kam nach Mekka, um die Umrah zu vollziehen, und er traf seine Freunde aus der Zeit der Jahiliya. Umayya bin Khalf war einer seiner Freunde, ein Fürst von Mekka. Dort übernachtete er. Er wusste, dass die Mekkaner ihn auf jeden Fall etwas antun wollen, und deswegen sagte er zu Umayya, ich möchte die Pilgerfahrt der Kaaba vollziehen, und hilf du mir dabei, dass ich das alleine tun kann, in Frieden, und wieder zurückgehen kann. Und Umayya bin Khalf, der sein Freund war, kam mittags, als die Menschen in der Regel zu Hause waren, mit Sa'd zur Kaaba, aber zufällig kam Abu Jahl dort auch, und sobald Abu Jahl Sa'd sah,
wurde er zornig und wütend und voller blutiger Augen. Und er unterdrückte seinen Zorn und sagte zu Umayya: O Abu Safwan, wer ist das mit dir? Umayya sagte: Das ist Sa'd bin Muaz, der Fürst von der Aus. Abu Jahl wurde zornig und sprach Sa'd an und sagte: Denkt ihr, dass ihr diesen Abtrünnigen, also Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, Gott bewahre, beschützen könnt und dann in Frieden die Kaaba umrunden könnt? Denkt ihr wirklich, dass ihr ihn beschützen könnt und dass ihr dafür sorgen könnt, dass ihm nichts passiert? Ich schwöre bei Gott, er sagte, ich schwöre bei Gott, wenn mit dir nicht Abu Sufwan wäre, dann würdest du nicht in Frieden zurückkehren zu deiner Familie. Sa'd bin Muaz wollte der Fitna aus dem Weg gehen, aber er hatte einen Enthusiasmus für seinen Glauben und ein Ehrgefühl für seinen Glauben und sagte: Ich schwöre bei Allah, wenn du uns von der Kaaba abhältst, dann sollst du wissen, dass du auch keinen Frieden finden kannst, wenn du etwas tust oder wenn du nach Syrien gehst. Wir werden auch gegen dich vorgehen. Als Umayya auch seinen Zorn sah, dass er genauso antwortete, sagte er: Sa'd, schau, Abul Hakam sollte man nicht so ansprechen. Er ist ein Fürst. Also Abu Jahl hieß Abul Hakam, wurde er genannt. Er ist der Fürst von Mekka und du sollst ihn nicht so anschreien. Sa'd antwortete, er war auch voller Zorn. Nachdem Abu Jahl dies gesagt hatte, sagte er zu Umayya: Lass, Umayya, du sollst dich nicht einmischen. Ich schwöre bei Allah, ich kann die Prophezeiung des heiligen Propheten nicht vergessen, dass ihr von den Muslimen getötet werden werdet. Das heißt auch Umayya. Als Umayya bin Khalf dies hörte, wurde er unruhig, kam nach Hause und sagte seiner Ehefrau, was passiert war und dass Sa'd ihm das gesagt hätte. Und er sagte: Ich schwöre, ich werde jetzt nicht gegen die Muslime kämpfen. Er wusste, dass die Prophezeiung des heiligen Propheten in Erfüllung gehen könnte. Und genauso sollte es auch geschehen. Am Tag von Badr musste Umayya von Mekka rausgehen und er wurde von den Händen der Muslime getötet, genauso wie es prophezeit wurde. Das war der Umayya, der Hazrat Bilal misshandelte aufgrund seiner Konvertierung zum Islam. In Sahih Bukhari heißt es, dass Hazrat Abdullah bin Masud überliefert, dass Hazrat Sa'd bin Muaz aufgrund der Absicht, Umrah zu machen, hinausging und Hazrat Abdullah sagte, er ging zu Umayya bin Khalf, so heißt es in der Überlieferung. Er kannte ihn. Umayya pflegte auch Hazrat Sa'd zu besuchen in Medina und deswegen dachte er, dass er bei ihm übernachten würde, wenn er Umrah macht und dass er in Frieden Umrah machen könnte. Umayya, als er nach Syrien ging, ging er an Medina vorbei und pflegte bei Hazrat Sa'd zu übernachten. Wie ich gesagt habe, das waren alte Bekanntschaften, die sie pflegten. Beide übernachteten gegenseitig in ihren Häusern. Umayya sagte zu Hazrat Sa'd, als er davon sprach, dass er Umrah machen möchte, sagte er zu Hazrat Sa'd: Warte noch, wenn der Mittag anbricht und die Menschen nicht draußen sind, dann kannst du Tawaf machen. Daraufhin sagte der Überlieferer, dass als Hazrat Sa'd Tawaf machte, sah er, dass Abu Jahl dort war und fragte: Wer ist das, der die Kaaba umrundet? Hazrat Sa'd sagte: Ich bin Sa'd. Antwortete er. Abu Jahl sagte: Kannst du die Kaaba umrunden in Frieden, obwohl du Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seinen Gefährten Zuflucht gewährt hast? Hazrat Sa'd sagte: Ja.
Daraufhin beschimpften sie sich gegenseitig, sagte der Überlieferer. Umayyah sagte zu Saad, du sollst Abul Hakam nicht so ansprechen, denn er ist der Fürst dieses Tales. Also Saad sagte, ich schwöre bei Gott, wenn du mich daran hinderst, das Tawaf zu machen, sagte er zu Abu Jahl, dann werde ich auch in Syrien dafür sorgen, dass du nicht Geschäfte machen kannst. Hazrat Abdullah bin Masud sagt, dass Umayyah dies hörte und sagte, du sollst ihn nicht so laut ansprechen. Hazrat Saad war zornig und sagte, lass es, Umayyah. Lass mich mit Abu Jahl reden. Und er sagte zu Umayyah, ich habe Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagen hören, dass er zu sagen pflegte, dass das derjenige ist, der dafür sorgen wird, dass du stirbst. Also Abu Jahl wird das Mittel deines Mordes sein. Umayyah sagte, werde ich sterben auf diese Weise? Also Saad sagte ja. Und Umayyah sagte, ich schwöre bei Allah, wenn Muhammad etwas sagt, dann sagt er nichts Falsches. Er ging zu seiner Ehefrau zurück und sagte voller Sorge, weißt du, was mein medinensischer Freund mir gesagt hat? Sie sagte, was denn? Oder der Freund aus Yasrib mir gesagt hat, Umayyah sagte, er hat Muhammad zitiert, sallallahu alaihi wasallam, der gesagt hat, dass Abu Jahl mein Mörder sein wird. Seine Ehefrau sagte, ich schwöre bei Gott, Muhammad sagt nie etwas Falsches. Abdullah bin Masud sagte, als sie nach Badr gingen und er kam, um Hilfe zu suchen, sagte die Frau von Umayyah, weißt du noch, was dein Yasrabi-Freund zu dir gesagt hatte? Ein Freund aus Yasrib, als er nach Badr gehen wollte. Sagte seine Frau, weißt du nicht, was dein Freund aus Yasrib gesagt hatte? Nämlich, dass du sterben wirst dadurch. Und sie wollte nicht, dass Umayyah wollte auch nicht raus, aber Abu Jahl sagte zu ihm, du gehörst zu den Fürsten dieses Tales, du sollst 1 oder 2 Tage da mitgehen. Und er ging mit für 2 Tage und Allah ließ ihn töten. Gemäß einer anderen Überlieferung heißt es, dass Umayyah bin Khalf an Badr teilnahm. Also der Saad sagte, Umayyah, ich habe den heiligen Propheten sagen hören. Er sagte, die Gefährten werden dich töten. Und er fragte in Mekka, also Saad sagte, nein, ich weiß nicht wo. Umayyah wurde sehr besorgt und sagte zu seiner Frau Safiya oder Karima bint Amr, O Mutter von Safwan, hast du gehört, was Saad gesagt hat, was er zu mir gesagt hat? Sie sagte, die Ehefrau sagte, nein, was sagt er denn? Sag mir, was er gesagt hat. Und Umayyah antwortete, er sagt, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam prophezeit hat, dass die Menschen mich töten werden. Ich habe gefragt in Mekka und er sagte, nein, ich weiß es nicht. Und Umayyah sagte, ich schwöre bei Allah, ich schwöre bei Gott, ich werde Mekka nicht verlassen. Er war so besorgt und so ängstlich. Als die Schlacht von Badr anbrach, forderte Abu Jahl alle auf, mitzugehen. Auch Umayyah forderte er auf, mitzukommen. Umayyah wollte nicht rausgehen. Abu Jahl ging zu Umayyah, als er dem Botschafter widersprochen hatte, kam Abu Jahl selbst und sagte Abu Sufyan, wenn die Leute dich ansehen werden, dass du alleine zurückgeblieben bist, obwohl du ein Fürst dieses Tales bist, dann wird das eine Schmach sein und sie werden mit dir bleiben. Abu Jahl erklärte ihm dies und Umayyah sagte schließlich, wenn du mich zwingen willst, dann werde ich ein schönes Kamel kaufen. Und Umayyah sagte, Safwan, bereite meine Reisemittel vor, sagte er zu seiner Ehefrau. Und sie sagte, hast du vergessen, was dein Freund aus Yasrib dir gesagt hatte? Er sagte, nein, ich habe dies nicht vergessen. Ich werde nicht weit weggehen und ich werde zurückkommen. Ich werde nicht bis zum Schluss mitgehen. Und als Umayyah hinauskam,
pflegte er sein Kamel überall anzubinden, wo er hinging, bis Allah ihn in Badr töten ließ. Das Ereignis seiner Tötung wurde bereits erläutert und Hazrat Abdurrahman bin Auf in der letzten Freitagsansprache wurde dies auch erläutert, als Hazrat Bilal die Ansar rief wegen seiner Tyrannei, die er immer beging, ließ Hazrat Bilal ihn töten. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, dass ein Fürst von Medina, also Sa'ad bin Muaz, der Fürst der Aus war, dass er nach Baitullah ging, um Tawaf zu machen in Mekka, und Abu Jahl voller Zorn zu ihm sagte: Denkt ihr, dass ihr jenen Abtrünnigen, also Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beschützen könnt und Zuflucht gewähren könnt und hier in Frieden Tawaf machen könnt? Glaubt ihr, dass ihr bereit seid und dass ihr die Kraft habt, ihn zu beschützen und sein Vermögen und seine Gefährten? Ich schwöre, wenn nicht Abu Sufyan bei dir wäre, dann hättest du deine Familie nicht mehr treffen können. Sa'ad bin Muaz sagte: Wallah, wenn du mich von der Kaaba abhältst, dann sollst du wissen, dass du auch in Frieden auf dem Weg nach Syrien finden wirst. Hazrat Sa'ad bin Muaz nahm an der Schlacht von Badr und Uhud und Khandak teil mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und an der Schlacht von Badr hatte er die Fahne der Aus, also Sa'ad bin Muaz, und an der Schlacht von Badr, auf der Schlacht von Badr war sein Eifer und sein Enthusiasmus sehr groß für den heiligen Propheten und seine Liebe waren dermaßen groß. Das zeigt dieses Ereignis, was in Badr geschah, als er dem heiligen Propheten einen Rat gab, und es wird in Sirat Khatam Nabiyyin erläutert, als die Muslime in Safra, im Tal von Safra, zwischen Medina und Badr ist das ein Tal, waren, wo der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Kriegsbeute verteilt an alle Muslime. Dort gibt es Gärten von Datteln und verschiedene Landwirtschaft, die betrieben wird. Das liegt auf dem Weg zu Badr. Als die Menschen dieses Tal durchquerten und in Safiran ankamen, was sehr nah an Badr liegt, wurden sie informiert, dass eine Karawane der Quraysh kommt von Mekka, also eine Handelskarawane. Und da diese Gerüchte verbreitet wurden, beziehungsweise das nicht mehr geheim war, ließ der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam alle Gefährten versammeln und informierte sie darüber und bat sie um Rat, was man nun tun sollte. Einige Gefährten sagten: O Prophet Allahs, es scheint besser zu sein, wenn wir unsere Mittel betrachten, dass wir uns mit der Karawane zusammenschließen sollten. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war nicht zufrieden mit diesem Rat, und die anderen Gefährten, die Medinenser, sagten: alles gehört Gott, was uns gehört. Wir sind bereit für jeden Dienst. Miqdad bin Aswad, der auch Miqdad bin Amr hieß, sagte: O Prophet Allahs, Sie werden uns nicht wie die Gefährten von Musa vorfinden, die zu ihnen sagen: Geh und streite du zusammen mit deinem Herrn gegen sie, sondern wir sagen, sie können uns mitnehmen, wo sie wollen, wir sind mit ihnen. Wir werden rechts und links und vor ihnen und hinter ihnen kämpfen. Er hörte diese Rede und war voller Freude, er strahlte vor Freude, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Aber er wollte hören, was die Ansar sagen. Er wollte, dass ein Ansari-Fürst etwas sagt. Denn er dachte, dass vielleicht die Ansar meinen, dass in Bet Akbar sie durch das Bet Akbar nur in Medina den heiligen Propheten beschützen müssen und nicht anderswo. Trotz dieser Reden sagte der heilige Prophet: Okay, gib mir einen Rat, was man tun sollte. Sa'ad bin Muaz, der Fürst von Aus, verstand die Absicht des heiligen Propheten und sagte von den Ansar: O Prophet Allahs, Sie wollen, glaube ich, unseren Rat hören. Ich schwöre bei Gott,
wenn wir sie akzeptiert haben und wir an sie geglaubt haben und unsere Hände in ihre Hände gegeben haben, dann werden sie hingehen können, wo sie wollen, und wir werden mit ihnen gehen. Und wir schwören bei dem Wesen, das sie geschickt hat, wenn sie uns befehlen, ins Meer zu stürzen, dann werden wir dies tun. Und kein einziger wird zurückbleiben. Und sie werden inshallah sehen, dass wir alle aufrichtig und geduldig mit ihnen kämpfen werden. Und sie werden von uns das sehen, was ihnen Augentrost gewähren wird. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wurde sehr glücklich darüber durch diese Rede und sagte, dann bei Gott geht nach vorne und seid glücklich und zufrieden, denn Gott hat mir versprochen, dass die Ungläubigen, dass Allah uns Oberhand gewähren wird gegen mindestens eine Karawane. Und ich sehe jene Orte und jene Stellen, an denen die Feinde sterben werden. Ich sehe diese Orte, wo sie sterbend liegen werden. Und genauso geschah es. Es wird auch über ihn weitergehen, über diesen Gefährten. In der nächsten Freitagsansprache werde ich weiter darüber berichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر